So wie diese jungen Männer, unsere Abiturienten, sich an uns gewandt haben. Die hauptsächlichste Pflicht aber, die uns auferlegt wurde, besteht darin, dass ein jeder sich wohl betrage. Und darum sind wir hier in diesem königlich bayerischen Gymnasium, aber auch in dieser Welt, in die wir nunmehr unsere jungen Abiturienten mit Gott entlassen. So